Herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal Silvan Kuster. Endlich ist es wieder soweit. Wir sind wieder am Vloggen. Ich hocke gerade im Auto und ich muss das Ganze mit dem Handy aufnehmen, weil die scheiß Kamera einfach schon wieder keinen Akku mehr hat, weil ich sie gerade geladen habe. Aber das kann daran liegen, dass sie einfach zu kalt hat und es vielleicht im Auto kalt ist. Darum, wir gehen heute auf Wil zum lieben Christian, zum lieben Chris. Kennen die einen von die anderen vielleicht noch. Ja, wir fahren jetzt Team mit dem Auto und wie ihr vielleicht seht, ich gehe Formel 1 schauen. Und noch andere Sachen machen. Auf jeden Fall, wir sehen uns später wieder, wenn wir bei ihm sind. Wir sind angekommen in der Wohnung und man hört vielleicht im Hintergrund hört man so einen gewissen Moderator. Und das könnte sein, dass das Formel 1 ist, aber es ist nicht so mein normales Umfeld, sondern wir haben da jemanden, der mich eingeladen hat, der Chris. Hallo zusammen! Und wir schauen da Formel 1. Wir sind ein bisschen spät dran, weil, was haben wir vorher noch gerade aufgenommen? Ein Formel 1 Podcast und ein Motorsport Motorsport Talk. Genau, den haben wir ja vor 2 Wochen gesehen, den Tag. Mittlerweile haben wir ja Neujahr, wenn ihr das Video seht. Mal schauen, wie das wird, das Rennen. Wir sind gespannt, oder? Ja, sicher. Wird geil. Ihr habt das Rennen schon gesehen, wir lassen uns jetzt überraschen und wir sehen uns später noch einmal. Da, man kann ja sagen, Chris ist ein guter Gastgeber. Formel 1, Formel 1 Inside, Formel 1 Pommes. Pommes. Weiterhin viel Spaß beim Sport und nächste Saison gerne wieder Melbourne Ende März. Bis dann, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen. Schönen Abend. Tschüss. So, wir sind wieder zurück im Auto. Wir haben uns jetzt gerade von Chris Live verabschiedet. Richtig nett gewesen, dass wir bei ihm haben können, also wir zwei haben können bei ihm das Formel 1 schauen. Ist jetzt definitiv nicht das spannendste Rennen gewesen von der Saison, überhaupt nicht. Ist eigentlich nicht wirklich viel gelaufen. Darum haben wir nicht so viel gefilmt. Wir haben auch wirklich den Motorsport Talk aufgenommen und den Podcast bei ihm findet ihr da unten noch eins verlinkt, wenn ich es nicht vergessen. Und darum ist der Vlog heute wahrscheinlich recht eine kurze Version. Aber ich habe gedacht, trotzdem so zur Abwechslung, dass wieder etwas läuft. Und es ist ja schon bereits Neujahr, also wir sind 2021, wenn ihr das Video seht. Darum hoffe ich, ihr seid alle gut gerutscht. Es wird so etwa fast im Februar wahrscheinlich das Video rauskommen. Aber egal, ist jetzt halt leider so. Da hinten steht übrigens ein richtig geiler BMW. Ja, aber ich habe keine Busse bekommen, das ist geil, weil ich habe eigentlich nur für 2,5 Stunden gelöst, bin jetzt aber in 5 Stunden da gewesen. Habe keine Busse bekommen, was schon mal geil ist. Von dem her würde ich sagen, ich mache jetzt auf die Heimfahrt und wir sehen uns daheim noch einmal. Wie versprochen sind wir daheim angekommen und ja, der Tag neigt sich zu einem Ende. Aber alles in allem ist es ein super Tag gewesen, würde ich sagen. Wir haben viel erlebt, wir haben jetzt weniger auf Video festgehalten, weil wir halt recht viel Zeit in den Podcast von Chris Alive investiert haben und auch in den Motorsport Talk von mir. Durch das ist das Vloggen heute eher an zweiter Stelle gestanden, sondern auch ins Kollegiale, miteinander das Formel 1 Rennen schauen. Und ja, ich muss sagen, es ist definitiv schon spannendere Rennen hat's gegeben, zum Schauen als jetzt das. Generell die ganze Saison war eigentlich recht spannend gewesen, ausser jetzt das letzte Rennen halt ein bisschen, ja, aber was will man mehr? Ja, ist halt das letzte Rennen meistens so. Aber ich habe noch eine innovative Entdeckung gemacht. Also innovativ eigentlich nicht, aber ich weiß nicht, wer kennt für euch das? Kommt jetzt nicht aufs Produkt, hallo, zeigt euch das irgendetwas? Also es ist so fertig Gericht, das man kann machen kann in 5 Minuten. Und ich habe mir überlegt, well, das braucht eigentlich nur heißes Wasser. Und die Kaffeemaschine, die ich da habe, die kann heißes Wasser rauslassen. Also könnt ihr jetzt dreimal raten, wer zur Nacht am 2 irgendwie plötzlich Bock hat, eine heisse Nudel, was ist das eigentlich? Pasta Bolognese zu essen. Genau, ich. Und es ist absolut geil. Ja, nein, ich nicht, was ich gesagt habe. Egal, nevermind, ist eh absolut langweilig, aber ich habe gedacht, als Abwechslung kommt wieder mal ein kleiner Vlog. Ja, aber ich würde sagen, so kommen wir den Vlog auch zu einem Ende, weil viel Spaß passiert heute nicht mehr. Ich würde sagen, wenn es euch gefallen hat, zeigt es mir mit einer Bewertung. Und einen Daumen nach oben am besten. Und dann sehen wir uns beim nächsten Video wieder. Bis zum nächsten Mal. Ciao.